Vorher ist Andrea zu mir gekommen und hat gesagt: "Lena, weißt du, was gibt's Besseres, als eine St. Gallerin hören reden? Eine besoffene St. Gallerin hören reden." Ich bin Lena, ich mache hier ein Praktikum und ich will mich beklagen über Leute, die sich über den Ostschweizer Dialekt lustig machen. Es nervt einfach, wenn du mit Leuten anfängst zu reden, und so: "Ah, du bist von St. Gallen, du redest von St. Du redest." Mal anfangen. Und nachher das Erste, was sie sagen: "Sag mal Erdbeertörtli." Und du stehst so dort und sagst: "Erdbeertörtli?" Und sie finden das so lustig. Oder was auch immer gerne sagen: "Hey, gehen wir zusammen gut Bratwurst essen." Und bei uns ist das so überhaupt kein Thema, aber für die ist das so speziell, dass wir keinen Senf zu der Bratwurst essen. Sobald man einmal die Kantonsgrenze verlässt und vor allem, wenn man auf Zürich kommt, wird man so ausgelacht. Letztes Jahr hatte ich ein Radiointerview. Und dann sagt er: "Hä, hopp St. Gallen, führen mit dem Ballen." Wieso? Ich verstehe es nicht. Das ist einfach der Satz, der immer kommt, wenn du in St. Gallen bist. Nachher sagen sie immer grad so: "Oh, hopp St. Gallen, führen mit dem Ballen." Dann sagen sie einfach grad. Nein, nochmal anfangen. Ich benutze das vielleicht. Das wäre fies, Emily. Mal anfangen. Kanadierin wie Emily. Für die tönt eh alles gleich und für die tönt Schweizerdeutsch eh einfach so. Alle ja eh immer das Gefühl haben, die Ostschweizer sind eh nur die drei O's, Ostschweiz. Nein, nochmal. Olma, Open Air und Offa, aber es gibt noch mehr. Weißt du, nachher nervt man sich immer über die Ostschweizer und schlussendlich trinken alle Quellfisch. Und dann gibt es die Leute, die sagen, der Ostschweizer Dialekt, der gibt mir Ohrenkrebs. Weißt du, wer mir Ohrenkrebs gibt? Melanie Oesch und Andreas Gabalier, das gibt Ohrenkrebs. Wir haben 26 Kantone in der Schweiz und 20 Kantone davon reden Schweizerdeutsch. Und wir regen uns die ganze Zeit über Leute auf, die irgendwie so einfach ein bisschen nebendran von der Kantonsgrenze wohnen. Was soll das? Wir müssen zusammenheben. Kann ich mal anfangen?